Rahel, Tabea, aufstehen! Ihr Schlafmütze! Es ist schon 9 Uhr, kommt zum Morgen essen. Ja, ich komme. Ja, Mami. Trail und Tabea haben die Schulferien. Trail geht in die dritte Klasse, Tabea in die erste. Ist da schön, am Morgen etwas länger zu schlafen. Die zwei Mädchen wohnen mit ihren Eltern auf dem Bauernhof. Sie haben einen Haufen Tierli. Kühe, Hühner, Kätzli, Meersäuli, Häsli, ein Hund und zwei Pony. Das grössere Pony heisst Schneeflöckli und ist ganz weiss. Das kleinere heisst Jesseli und ist braun-weiss gefleckt. Trail und Tabea geniessen das Gumpfibrot und Toffee, was Mami ihnen gemacht hat. Mami, dürfen wir reiten? Oh ja, Mami, das wäre dann schön. Dürfen wir? Ja, wenn ihr fertig gegessen und den Tisch abgeräumt habt, könnt ihr von mir aus gehen.